Hey Leute, herzlich willkommen zurück zum Thema Mathe-Kursstufe und diesmal mit den Aufleitungen, die ich euch letztes Mal vermutlich schon angedroht habe. Ihr berechnet nämlich eine Integral immer mit der Aufleitung. Ja, wir fangen ganz leicht an. Die Aufleitung von x. Aufleitung ist genau das Gegenteil wie Ableitung, was der Name ja auch schon vermuten lässt. Ihr bestimmt nicht die Ableitung, sondern ihr bestimmt die Funktion, von der eure Funktion, die ihr gegeben habt, die Ableitung ist, also die Steigung ist. Ja. Ähm, Man schreibt es nicht irgendwie mit Strich oder Punkt oder sonst irgendwas, man schreibt einfach den Großbuchstaben. Also die Funktion nennt sich klein f von x und die Aufleitung oder die Stammfunktion, wie sie normalerweise genannt wird, ist dann groß f von x. So, jetzt gehen wir mal so vor, wie wir bei einer Ableitung vorgehen würden. Bei einer Ableitung würden wir, dazu brauche ich gerade mal das hier, das stehen lassen und die Hochzahl, in dem Fall mache ich das hier auch mal gerade hin, ähm, x hoch 1 verringern um 1, wenn wir ableiten. Jetzt leiten wir auf, jetzt machen wir genau das Gegenteil. Wir erhöhen sie um 1. So, wenn wir diese Funktion hier ableiten, muss ja exakt wieder die hier rauskommen. Ja? Das heißt, wenn wir ableiten, müssen wir vorne dran schreiben, diese Hochzahl vorne dran schreiben. Das heißt, hier müsste 1 plus 1 ist, ich mache das gerade mal hier oben hin, 2 hin. Ähm, Das heißt, hier müsste gerade mal 2x hoch 1 stehen, was wir aber nicht haben. Jetzt, wie kriegen wir den Faktor 2 hier vorne weg? Ganz einfach, wir teilen durch 2. Wenn wir durch 2 teilen, kommt 1 raus. Also eine Zahl durch sich selber ist immer 1. Das heißt, wir schreiben hier 1,5 hin und wir haben unsere Funktion wieder. Sehr schön. Jetzt die allgemeine Regel, die euch vielleicht auch ein bisschen verwirren könnte, macht aber nichts. Ihr werdet es sehr schnell nachvollziehen können, denke ich mal. Ich kopiere das hier gerade mal. So, wir haben hier oben eine Hochzahl stehen, nennen wir sie n. Ja? So, dann haben wir als Aufleitung, die wir haben wollen, n plus 1 stehen. Denn wir müssen sie ja um 1 erhöhen. Die 1 hier bleibt und was dahin kommt, das hier, die 2 ist ja die Hochzahl. Das heißt, wir schreiben hier einfach gerade nochmal n plus 1 hin. So, und das ist jetzt unsere Formel. Danach könnt ihr eigentlich immer vorgehen. Wenn wir eine Funktion haben, erhöhen wir erst die Hochzahl um 1 und dann machen wir vorne dran 1 durch die erhöhte Hochzahl und wir haben unsere Stammfunktion. Super, klappt auch mit zusammengesetzten Funktionen, wie zum Beispiel x Quadrat plus 3x hoch 3. Machen wir das gerade mal zusammen. Das hier haben wir ja schon, das ist der erste Teil. Beim Ableiten kann man ja Plusse einfach immer stehen lassen. Das heißt, hier können wir ein Plus machen. So, wir erhöhen die Hochzahl um 1, heißt x hoch 3. Und dann schreiben wir vor das x 1 geteilt durch die erhöhte Hochzahl, also ein Drittel. Gut soweit? Klasse. So, plus ein Faktor bleibt immer stehen, 3 mal. Dann, ja, gut. Da brauche ich jetzt das da. X hoch 4 kann meine Tastatur leider nicht mehr. 3 plus 1 macht 4. Die 3 hier ist die 3 hier. Ähm, und die 4 müssen wir noch vor das x einmal schreiben, nämlich mit 1 durch. So, 3 mal ein Viertel sind auch umgangssprachlich, nein, so nicht, 3 Viertel. Und schon haben wir so eine Funktion hier aufgeleitet. War doch gar nicht so schwer. Ist doch eigentlich überhaupt kein Thema. Jetzt haben wir ja auch so Sachen gemacht wie Sinus und Cosinus. Und ich glaube, ich habe noch ein bisschen Zeit, dass ich euch auch das zeigen kann, denn die sind eigentlich auch gar nicht so schwer.
Wir gehen jetzt einfach immer rückwärts. Wir fangen jetzt hier beim Cosinus an und nicht mehr beim Sinus. Cosinus von x. Und die muss ich wieder sagen, müsst ihr auswendig lernen. Ihr kennt ja die Reihenfolge schon. Sinus abgeleitet wird zu Cosinus. Cosinus abgeleitet wird zu Minussinus. Und Minussinus abgeleitet wird zu Minuscosinus. Und dann fängt es wieder bei Sinus an. Ja, jetzt machen wir das Ganze einfach umgekehrt. Sinus abgeleitet gibt Cosinus. Also gibt Cosinus aufgeleitet Sinus. Ja, und das war's schon. Wenn ihr Cosinus aufleitet, habt ihr Sinus. Und wenn ihr Sinus aufleitet, habt ihr... Moment, das muss ich hier gerade mal ändern. Nicht, dass es irgendwie Verwirrung gibt. Wenn ihr Sinus aufleitet, habt ihr... Erinnert euch, Sinus abgeleitet gibt Cosinus, Cosinus abgeleitet Minussinus und Minussinus abgeleitet Minuscosinus und Minuscosinus abgeleitet gibt Sinus. Das heißt, Sinus aufgeleitet gibt Minuscosinus. Dann übertragen wir den gerade mal nach da. Minuscosinus aufgeleitet, ihr geht wieder 1. Ich könnte es doch eigentlich gerade mal kurz hier hinschreiben. Fällt mir gerade so auf. Total intelligent. Ich komme trotzdem erst jetzt drauf. Sinus von x. Ich schreibe jetzt hier die Ableitung hin. Cosinus von x, also die Ableitungskette. Wenn ihr das eine ableitet, dann kommt das nächste raus. Minus Sinus von x minus Cosinus von x. Und danach fängt es wieder von vorne an. So, jetzt haben wir hier diese kleine Gedächtnisstütze. Minus Cosinus aufgeleitet. Ihr geht exakt in die andere Richtung. Das heißt, ihr seid hier und geht nicht entlang der Pfeile zu Sinus, sondern entgegen der Pfeile zu Minussinus. Also hier minus Sinus von x. Wenn ihr Minussinus aufleitet, und ich hoffe, euch wird jetzt gerade nicht langweilig, weil es ist eigentlich echt einfach. Wir sind hier bei Minussinus, wir gehen entgegen der Pfeile. Wir sind bei Cosinus. Cosinus. Und ihr erinnert euch hoffentlich, wenn wir Cosinus aufleiten, sind wir bei Sinus. Yeah. Coole Sache, nicht so sonderlich schwer. Das nächste Mal zeige ich euch noch ein paar schwerere Funktionen. Eine habt ihr ja auch schon kennengelernt, und zwar, falls ihr euch erinnert, beziehungsweise ich weiß nicht, ob ihr das Video gesehen habt. Falls nicht, tut. Lohnt sich eigentlich immer. Das hier hinten kommt weg. Die Funktion 1 durch x. Jetzt gehen wir mal nach dem Normalen aus. 1 durch x, also nach der normalen Definition hier 1 durch x, und ihr werdet gleich euer blaues Wunder erleben, ist ja dasselbe wie x hoch minus 1. Das haben wir jetzt schon ziemlich oft gehabt, solltet ihr auch inzwischen wissen. So, jetzt müssten wir ja rein theoretisch, wenn wir aufleiten, die Hochzahl um 1 erhöhen. Heißt, wir sind bei x hoch 0. Und dann müssen wir noch vorne dran schreiben, unsere erhöhte Hochzahl mit 1 durch. 1 durch 0 mal x hoch 0. Das geht nicht. Man darf nicht durch 0 teilen. Und diese Funktion könnte auch überhaupt die Funktion gibt es einfach gar nicht. Deswegen mache ich sie ganz schnell wieder weg. Weil es einfach furchtbar ist. Die Aufleitung zu 1 durch x ist ln von x. Immer schön dran denken, dass ihr das auch nicht vergesst und nicht durcheinander kommt oder aus Versehen ableitet oder sonst irgendwas macht. Ja, das war's eigentlich schon. Die kanntet ihr ja schon aus dem anderen Video, deswegen habe ich es hier nochmal kurz aufgegriffen. Die Herleitung gibt es dann im anderen Video, wie gesagt. Und wir sehen uns beim nächsten Mal mit wahrscheinlich der Wurzelfunktion oder sonst irgendwas. Macht's gut, bis dahin. Ciao.